What does it mean to be German? What does it mean? Was heißt es denn, deutsch zu sein? It means to see things clearly. Die Dinge klar zu sehen. I am very, very glad to be here. I'm very glad to be with you. Ich bin sehr froh, dass ich hier sein kann und mit euch sein kann. And to think that all of you would come out to see me, that's very kind, very nice of you to do. Die Vorstellung, dass ihr alle kommt, um mich zu sehen, das ist sehr, sehr freundlich von euch, dass ihr das gemacht habt. We have a wonderful atmosphere. Die Atmosphäre heute Abend ist wunderbar. Thanks to our host. Wir danken unseren Gastgebern dafür. Well, I have only one reason to be here with you tonight. Only one. Es gibt nur einen einzigen Grund, warum ich heute Abend bei euch bin. And that is because I love you. That's why I'm here. Ich bin hier, weil ich euch liebe. And if you love someone, then you want to be with them. Und wenn man jemanden liebt, dann möchte man gerne mit demjenigen sein. You want to help them and you want to protect them. Man möchte ihnen helfen, man möchte sie beschützen. So you can't go and hide somewhere if you love someone. Also wenn man jemanden liebt, kann man sich nicht irgendwo anders verstecken. It would be nice if I could be a hologram. Wäre das nicht schön, wenn ich ein Hologramm wäre? Like Zelensky. Then I could be everywhere at the same time. Dann könnte man mich überall gleichzeitig ausstrahlen. But I have to be here with you so that you can test me. Ich muss aber leibhaftig anwesend sein, unter euch, damit ihr mich prüfen könnt. Is he real? Ist der echt? You have to get all of your senses involved. Ihr müsst alle eure Sinne daran beteiligen. You have to know the answer to the question. Und ihr müsst die Antwort auf die Frage kennen. Can we trust William? Können wir William vertrauen? And the bigger question, Die noch größere Frage ist, who can we trust? wem können wir überhaupt vertrauen? All 16 Länder, Alle 16 Bundesländer? the same question. Überall dieselbe Frage. Who can we trust? Die Frage ist, wem können wir vertrauen? Who will protect us? Wer wird uns beschützen? Who will protect our families and our children? Who will protect them? Wer wird unsere Familien und unsere Kinder beschützen? You say, oh, the answer is simple. The Americans and the British, they will protect us. Die Antwort ist sehr einfach. Die Amerikaner und die Briten, die beschützen uns schon. No, you don't believe that. Das glaubt ihr nicht, oder? The Americans and British don't believe that either. Und auch die Amerikaner und die Briten glauben es nicht. They talk, Sie quatschen, but they're not coming. aber sie kommen nicht.
And I am an old man. Und ich bin ein alter Mann. So how can I protect you? Wie soll ich denn euch beschützen? Even if I love you with a passion, how can an old man protect you? How can it do? Selbst wenn ich euch leidenschaftlich liebe, wie kann ich als alter Mann euch beschützen? I can't protect you. Ich kann euch nicht beschützen. But the one who sent me, Aber derjenige, der mich geschickt hat, they can protect you. er kann euch beschützen. He can protect you. Er kann euch beschützen. I could not come here on my own. Alleine hätte ich hier nicht herkommen können. My opinion means nothing to you. Denn meine Meinung zählt hier nicht. I have my own human thoughts. Ich habe ja auch meine ganz menschlichen Gedanken. But I must be careful not to speak them before you. Aber ich muss sehr darauf achten, dass ich meine Meinung nicht vor euch darbringe. I can only speak the words that God is speaking to me. Nothing more. Ich darf nur die Worte, die Gott zu mir sagt, vor euch sagen, sonst nichts. And the words are for you. Die Worte sind für euch gedacht. Anywhere He sends me, I will go. Wohin mich auch Gott schicken wird, gehe ich hin. But I was born 77 years ago to be with you here tonight. Vor 77 Jahren bin ich geboren worden, um mit euch heute Abend hier zu sein. In this place. Und zwar genau hier. Because God wants to speak to you. He wants to tell you something. Gott möchte mit euch sprechen. Er möchte euch etwas sagen. He wants you to know that He loves you. Er möchte euch wissen lassen, dass er euch liebt. That He never did betray you. He never did. Dass er euch nie im Stich gelassen hat. That was a lie. Das war eine Lüge. And He wants you to know tonight that He is not angry with you at all. Und Gott möchte euch heute Abend wissen lassen, dass er in keinster Weise eine Wut auf euch hat. But He is very sad when He thinks of it. Doch wenn Gott an euch denkt, ist er sehr traurig. Because you have been forced to live in a lie, a great big lie. Weil ihr gezwungen worden seid, in einer großen, riesigen Lüge zu leben. Maybe there's never been a bigger lie. Vielleicht hat es noch nie eine größere Lüge als diese gegeben. And the lie is meant to keep you down and small and confused. Und die Lüge soll euch niedrig halten, klein halten und verwirrt halten. Why? Warum ist das so? Because you're German. Weil ihr Deutsche seid. And you have no protector. Und weil ihr keinen Beschützer habt. So it's easy to lie to you. It's easy to deceive you because you're German. Es ist daher ganz einfach, euch zu betrügen und euch zu belügen. And you have to be controlled and you have to be guarded over by others. Und andere müssen euch kontrollieren und euch überwachen. Because you're too bad. Einfach weil ihr so böse seid. You can't be trusted. Weil man euch nicht vertrauen kann. As long as you're weak and small,
then you're okay. Solange ihr schwach und klein seid, da geht's ja noch. But what if you sang this song, Schöner Land, and believed the song? What if you started to feel good? Aber was, wenn ihr dieses Lied Kein schöner Land singen würdet und euch dann auch noch froh und gut fühlen würdet? What if you started feeling good about yourself? Wie wär's denn, wenn ihr euch gut in eurer Haut fühlt? Wohl in eurer Haut fühlt? Something terrible might happen Dann könnte was Schreckliches passieren. because you're so bad. Eben weil ihr so böse seid. Well, the lie is the opposite of the truth. Die Lüge ist das Gegenteil der Wahrheit. You are being controlled and manipulated Man kontrolliert euch und manipuliert euch. because you're too good, not because you're too bad. Weil ihr zu gut seid, nicht weil ihr zu böse seid. The people who hold you down are jealous of you. Die Leute, die euch unten halten, sind eifersüchtig auf euch. They don't know anything about you. Sie haben keine Ahnung von euch. They're not in the barn here tonight. Und sie befinden sich auch nicht hier in der Scheune heute Abend. They don't love people like you. Und die Menschen wie ihr mögen sie nicht, They love money. sondern das Geld, das lieben sie. He has looked at the whole record. He has looked at everything Er hat sich die ganzen Aufzeichnungen, einfach alles angeschaut. that has to do with you. Aufzeichnungen über euch. He has studied it carefully. Hat es genau studiert. He knows the truth. Er kennt die Wahrheit. So now he issues his judgment. Und jetzt gibt Gott seinen Richterbeschluss aus. Are you ready? Seid ihr bereit? Are you ready upstairs? Okay? This is God's judgment for you. Jetzt hört zu, jetzt kommt der Richterbeschluss von Gott. You are not guilty. Ihr seid unschuldig. You are not guilty of anything. Ihr seid unschuldig für gar nichts. You have the same deutsche Herz as your forefathers had. Ihr habt dasselbe deutsche Herz, wie eure Vorväter hatten. Warm, open, generous hearts. Ein warmes, ein offenes und ein großzügiges Herz habt ihr. Like your mother and father and your grandfather and grandmother and your Ahnen und Urahnen. So wie eure Mutter und euer Vater, so wie eure Großmutter und euer Großvater und wie eure Ahnen und Urahnen. You are direct descendants and have the same heart. Ihr seid direkte Abkommen und ihr habt dasselbe Herz wie eure Vorfahren. And the deutsche Seele that is in you is open and bright. Und die deutsche Seele, die sich in euch befindet, ist offen und hell. You've been told since you were born. Man hat euch das gesagt, seit ihr geboren seid, There's something wrong with you dass mit euch etwas nicht stimmt. because you're German. Eben weil ihr Deutsche seid. Somehow God made a mistake. Gott hat sich irgendwie geirrt mit euch. I'll make the Americans and they are perfect. Hier habe ich die Amerikaner gemacht, die sind vollkommen. And I'll make the British and they are even more perfect. Und die Briten, die sind ja noch perfekter geworden. But oh my, I made a mistake with the Germans. Was ein Pech, mit den Deutschen habe ich mich voll daneben geschöpft. No, he didn't make a mistake. Nicht so. Er hat mit den Deutschen keinen Fehler begangen. And he wants you to be erste Klasse Deutsche. Und Gott möchte, dass ihr erstklassige Deutsche seid. Not zweite Klasse Amerikanisch, not zweite Klasse Europäisch, not zweite Klasse British. Also ihr sollt keine Zweitklass-Amerikaner oder Zweitklass-Europäer oder Zweitklass-Briten sein.
He created you. Gott hat euch geschaffen. You are not a mistake. Ihr seid kein Fehler. You have a purpose and a place. Ihr habt einen Zweck und einen Ort. And my message to you is, Meine Botschaft an euch lautet, genug ist genug. You have lived in too much fear. ihr habt in zu viel Angst gelebt. Many fears. Ängste, viele Ängste. And perfect love drives out fear. Fear goes away. Vollkommene Liebe vertreibt die Angst verschwindet. You have lived in guilt and shame and uncertainty. Schuld, Scham und Unsicherheit, darin habt ihr gelebt. And now that's over with. Ist jetzt vorbei. Because truth drives out lies. Denn die Wahrheit vertreibt die Lügen. And God is pure truth. Gott ist die reine Wahrheit. The enemy cannot tell the truth. Der Feind kann die Wahrheit nicht verkünden. God cannot lie. Und Gott kann nicht lügen. So someone has to come and tell you the truth. Also muss jemand kommen, um euch die Wahrheit zu sagen. If I were a German, Wäre ich ein Deutscher and I am not fortunate enough to be a German, und ich habe nicht das Glück gehabt, ein Deutscher zu sein, but if I were a German wäre ich aber ein Deutscher and said tonight what I'm going to say, und würde das heute Abend hier sagen, was ich sagen werde, würden Sie mich abführen. off to the Gefangene. You see, that's what it means to be a modern German. Das heißt es, ein moderner Deutscher zu sein. The best minds in the world, the best thinkers in the world. Ihr habt den besten Verstand in der Welt und ihr seid die besten Denker der Welt. And you're told, don't think, don't think. Und man sagt euch, bloß nicht denken, Don't ask questions. bloß keine Fragen stellen. You can survive through life, Ihr könnt überleben während des Lebens, but you can't really live. aber nicht wirklich leben. You learn from kindergarten all the way through the grave what the rules are. Vom Kindergarten bis hin ins Grab habt ihr gelernt, was die Regeln sind. It's a sick game, is what it is. Es handelt sich um ein krankes Spiel. Other people have rights. Die anderen Leute oder Völker haben Rechte, Germans have no rights. aber die Deutschen haben keine. They're not even involved in their lives. Die Rechte haben in ihrem Leben überhaupt keine Rolle. If somebody in Poland decides that they want your money, Wenn jemand in Polen heute beschließt, ich hole dem das Geld von den Deutschen, gebt ihr es. then your government gives them whatever they ask for. Ja, die Regierung gibt einfach das, was von ihr verlangt wird. This time it's 1.6 trillion Diesmal wollen die Euros. Polen 1,6 Trillionen Euro von euch. And what is it for? Wofür denn? Well, which one of you up in the balcony in the last few months has went into Poland and burnt down the buildings? Which one? Wer da oben auf der Galerie war in den letzten paar Monaten in Polen und hat die Häuser niedergebrannt? Which one of you in the last few months has harmed the Polish people? Go ahead in the balcony and stand up, admit it. Also, ihr da oben in der Galerie,
Steht auf, wenn ihr in den letzten paar Monaten einem Polen ein Leids getan habt. Okay, they're okay. But what about you people? Da oben meldet sich keiner, die sind okay. Und wie ist mit denen da unten? Certainly you have snuck across the border Einer von euch muss über die Grenze gegangen sein and caused some terrible problem. und hat da drüben was Schreckliches angerichtet. You haven't? Keiner? Well then, what's the money for? Wofür zahlt ihr dann das Geld? I just got through telling you what God said. He's looked at everything. Ich habe euch gerade den Richterspruch von Gott gesagt. He says you're not guilty. Er hat gesagt, ihr seid unschuldig. So who is above him? Wer ist noch über Gott? Who says that you owe money? Wer behauptet denn, dass ihr ihm Geld schuldet? If you've done no wrong, Wenn ihr überhaupt nichts angestellt habt. then you owe no money. Wer nichts anstellt, der hat auch kein Geld schuldig. But what do you think will happen? Aber was geschieht? Wird geschehen. Was Do denkt ihr? you think your foreign minister, Baerbock, do you think she will say, Poland, 0, 0, nothing? Glaubt ihr, dass eure Außenministerin Baerbock den Polen sagt, ihr kriegt 0, gar nichts? Do you believe that? Glaubt ihr das? No, you don't believe that. Nee, glaubt ihr nicht. It doesn't matter who asks for money. Es spielt auch keine Rolle, wer Geld von euch All fordert. they've got to do is use guilt and shame, and they get everything they want. Alles, was sie tun müssen, ist, euch mit Schuld und Scham zu belegen und schon fließt das Geld, so viel wie sie haben wollen. But it's not Baerbock's money. Aber die Baerbock, It's not Schultz's money. auch der Scholz, hat das Geld nicht. It's your money. Nee, es ist nämlich euer Geld. They don't earn any money, Die haben überhaupt kein Geld. but you do. Ihr habt das Geld verdient. Politicians don't earn money. Die Politiker verdienen kein Geld. Now, I use that only to illustrate to you the result of the big lie. Also ich verwende dieses Beispiel nur, um es euch bildlich darzustellen, wie das Ergebnis der großen Lüge aussieht. You see, if one of you in here tonight, all of a sudden you got the urge to go out and steal a car on the street. Steal it. Wenn einer von euch heute Abend den dringenden Wunsch hätte, draußen ein Auto von der Straße zu klauen, You say, oh, that sounds like fun. ah, das macht Spaß. Yeah. And so you drove off, but the police saw you. Und ihr fahrt mit dem gestohlenen Auto davon, doch die Polizei erwischt euch. And they took you to the judge. Und dann bringen sie dich vor den Richter. And the human judge says, did you steal the car? Und der menschliche Richter sagt, Well, hast du das Auto gestohlen? you got caught. So yes, judge, I stole the car. Ja, ich bin erwischt worden, ja, ich habe das Auto He says, gestohlen. have you ever stolen a car before? Dann fragt er, hast du schon mal vorher ein Auto gestohlen? No, I have not. Habe ich nicht. Judge says, I will be merciful. Also sagt der Richter, ich werde Gnade vor Rechte gehen lassen. You go to prison for 2 years, 2 Jahre Gefängnis and then you will be free. und dann bist du frei. You have paid your debt. Dann hast du deine Schulden bezahlt. That's fair and just, isn't it? That's fair. Das ist gerecht. Nothing is fair with you. Aber bei euch stimmt überhaupt nichts mit Gerechtigkeit. Nothing is just with you. Nein, euch behandelt man nicht gerecht. You have been sentenced for all eternity Man hat euch verurteilt bis in die Ewigkeit, to pay, dass ihr zahlt, to be punished, dass ihr bestraft werdet, to live a life lesser than other people. dass ihr ein Leben lebt, was weniger wert ist als das anderer Menschen. And God has been patient as He always is patient. Gott ist bisher geduldig gewesen, so wie er es immer ist. He waited for them to make it up to you and to set you free. He waited for them. Er hat darauf gewartet, dass eure Verfolger mit euch ins Reine kommen, dass sie gut werden mit euch. But they're never, ever going to release you
from prison. Aber die haben überhaupt nicht die Absicht, euch jemals aus dem Gefängnis zu entlassen. You're the best cash cow in the world. Weil ihr so eine prima Melkkuh seid, die allerbeste in der Welt. You work, Ihr, they get the benefit. ihr arbeitet und sie bekommen den Nutzen davon. Good for them, Haben sie gut? bad for you. Habt ihr schlecht? So it's not fair. Das ist unfair. God says they should have reversed it. They should have done it. Gott sagt, diese hätten euch freilassen müssen. But since they refused to do it, Aber da sie sich weigerten, euch freizulassen, then God must do it. dann muss Gott einschreiten. He has to bring justice to the Germans. Gott muss die Gerechtigkeit den Deutschen bringen. Fairness to you. Er muss euch Fairness geben. There's a problem though. Aber es besteht ein Problem. You don't doubt that God can do it. You don't doubt that. Ihr zweifelt nicht daran, dass Gott dazu in der Lage ist, Whether you believe in Him or not, ob ihr jetzt an Gott glaubt oder nicht. you know that there's power there. Ihr wisst, es gibt diese Macht. But what about you? Aber wie sieht es mit euch aus? What if you have become happy slaves? What if you have... Ja, was macht ihr denn, wenn ihr jetzt als Sklaven ganz glücklich seid? What if you enjoy being occupied all the time? Wenn es euch doch gefällt, dass ihr dauernd besetzt seid. What if you enjoy the easy life? Was, wenn ihr dieses leichte Leben genießt? What if you don't want to take responsibility? Was ist, wenn ihr keine Verantwortung übernehmen wollt? Then maybe we should rename this country. Dann sollten wir vielleicht dieses Land umbenennen. Would you do something? You sang together. You sang Ihr together. habt ja miteinander gesungen. Then go along with me on this. Dann singt mit mir. I'm going to ask you now, what is the name of this country? Also antwortet mir, wenn ich euch frage, was ist der Name dieses Landes? And magically I'm going to watch every one of you at the same time. Und wie Magie wird jeder zur gleichen Zeit es sagen. So everyone answers. Alle werden antworten. Ready? Seid ihr bereit? What is the name of this country? Wie heißt dieses Land? Deutschland. Oh, bitte. One more time, please. Wir machen es noch ein zweites Mal. Bitte, bitte. You live in the most beautiful land in the entire world. Ihr lebt im schönsten Land auf der ganzen Welt. God is setting you free. Und Gott entlässt euch in die Freiheit. If you don't answer me, Wenn ihr mir nicht ordentlich antwortet, then answer him. dann gebt Gott eine ordentliche Antwort. What is the name of this country? Deutschland! And what are you? End of story. Now we have a new story. Jetzt fängt die neue Geschichte an. The old story was a big lie. Die alte Geschichte war eine Riesenlüge. The new story, we just declared it. Und die neue Geschichte haben wir soeben deklariert. You are the Deutsche, this is your land, Deutschland. Ihr seid die Deutschen und hier habt ihr euer Land Deutschland. You own it. Es gehört euch. It belongs to you, Ja, es gehört euch. not the politicians. Nicht den Politikern. But there's a second problem. Es gibt noch ein zweites Problem. You're not strong enough to be free. Ihr seid ja nicht stark genug, um frei zu sein. If you want to live in Deutschland under the Allies, which you do, Wenn ihr in Deutschland leben wollt, unter Besatzung durch den Alliierten, was der Fall ist, then the men have to be weak müssen eure Männer schwach sein. and the women have to be afraid. Und die Frauen müssen Angst haben. That's the rules. So sind die Regeln. So people around the world look at you Aus der ganzen Welt schauen die Leute auf euch
And they say, where did the Germans go? Wo sind eigentlich die Deutschen abgeblieben? They look like Germans, Die Leute da schauen wie Deutsche aus, but they don't act like Germans. aber sie verhalten sich nicht wie Deutsche. You're not physically strong enough to be free. Ihr seid körperlich nicht stark genug, frei You're zu not sein. emotionally strong enough to be free. Ihr seid emotional nicht stark genug für And die you're not Freiheit. spiritually strong enough to be free. Und spirituell seid ihr auch nicht stark genug für die Freiheit. 83 I am million. free! What? I am free! Ich bin Good. frei. Soon. Bald. Now. You're thinking, what does he mean by that? Vielleicht denkt ihr, was meint er damit? To be free means to be sovereign. Frei zu sein heißt souverän zu sein. You make your own decisions. Heißt, die eigenen Entscheidungen zu treffen. You have to say no many times. Ihr müsst viele, viele Male Nein sagen. And you must mean no. Und das Nein muss auch gelten. When's the last time Germany said no to anything? Wann hat Deutschland letztes Mal Nein gesagt? When's the Egal last was. time you said no? Wann hast du das letzte Mal Nein gesagt? You say, well, we do have a military. We do. Ihr sagt, naja, wir haben eine Bundeswehr. Really? Habt ihr? I've taught at the Bundeswehr Universität at Hamburg and Munich. I've lectured there. Ja, ich selber habe Vorträge gehalten in der Hamburger und der Münchner Bundeswehruniversität. Beautiful young German men and women. Beautiful young. Dort studieren schöne junge Männer und Frauen. They have a problem. Und sie haben ein Problem. They don't have the right weapons. Ihnen fehlen die richtigen Waffen. They don't have the right training. Und die Ausbildung fehlt ihnen. And they don't have the right mentality. Und obendrein haben sie nicht die richtige Mentalität dafür. They can't fight anybody. Sie schaffen es, niemanden zu bekämpfen. If Luxembourg invaded, Wenn morgen Luxemburg einmarschiert, they would win. würden die Luxemburger gewinnen. Now what do you do? Was macht ihr dann? Don't worry, I'm not going any further. Macht euch keine Sorgen, weiter geht's nicht. All those young officers I had in the Army and Navy and Air Force in the Bundeswehr, all of them. Junge Offiziere in der Armee und in der Luftwaffe, alle miteinander. None of them can do this. Waren nicht in der Lage, Folgendes zu reproduzieren. It just gets boring if I keep going. Also wenn ich noch mehr Liegestütze mache, dann wird es langweilig. I had my 77th birthday, so that's gone now. That's all gone. Der 77. Geburtstag ist schon ums Eck. I told my wife Lisa, Meiner Frau Lisa habe ich Folgendes gesagt. many of you have seen her. Und viele von euch kennen Lisa und haben sie gesehen. Yeah. She is as young and beautiful as I am old and ugly. Sie ist so jung und schön, wie ich alt und hässlich bin. But we've been married 34 years. Und wir sind schon 34 Jahre miteinander verheiratet. So it's the beauty and the beast. Jetzt handelt es sich um die Schöne und das Biest. Yeah. But on my 77th birthday, I said, honey, watch this. Watch this. Am 77. Geburtstag sagte ich zu ihr, Liebling, achte mal drauf. And I made 201 airborne sit-ups without stopping. Also, und ich habe 200? 201.
201 Rumpfbeugen habe ich gemacht, so Aufsitzübungen, ohne dass er aufgehört hat. She said, erstaunt. Now, will you take the garbage out? Und jetzt bring den Müll raus, William. I said, I'm too tired. I am serious though. Ja, ich meine das ernst. You haven't done this to yourself. It's not your fault. Also ihr seid nicht schuld an dem, was euch widerfahren ist. Eure Schuld ist es nicht. But you're going to have to toughen up to be sovereign. Aber um souverän zu sein, müsst ihr etwas zulegen an Kraft. What does it mean to be German? What does it mean? Was heißt es denn, deutsch zu sein? It means Lovely. what? To be lovely. Oh, got you, sir. Habt dich gehört? It means to see things clearly. Die Dinge klar zu sehen, heißt es. You take off the rosa Brille and the schwarze Brille, Eure rosa Brille, eure schwarze Brille, weg damit. and Germans see things clearly. Dann sehen die Deutschen die Dinge klar. So there is a reality in this world. In dieser Welt gibt es eine Realität, And you do have enemies in this world. nämlich, dass ihr Feinde in dieser Welt habt. 3 years ago, Angela Merkel said, oh, everyone in the world loves us Germans. Vor 3 Jahren hat Angela Merkel gesagt, oh, ein jeder in der Welt liebt uns Deutsche. I was in Berlin when she said it. Ich war damals in Berlin, als sie das gesagt hat. I almost fell off my chair. Ich bin fast vom Stuhl gefallen. You see, you can be content. You don't need to be strong. You can be content because everybody in the world loves you. Ihr könnt doch ganz zufrieden sein. Ihr müsst doch gar nicht stark sein. Es liebt euch ja jeder in der Welt. They will all come to help you Und alle werden kommen, um euch zu helfen. because they like you. Die mögen euch nämlich. They don't care one whit about you out in the world. They don't care about you at all. Nicht ein bisschen kümmern sie sich um euch. Überhaupt nicht kümmern sie sich. Angela Merkel was not telling the truth. Die Angela Merkel hat nicht die Wahrheit gesagt. They like your cars Eure Autos mögen sie. and they like your precision, Eure Präzision schätzen sie. but for you as a person, a human person, Ihr als Menschen, als menschliche Menschen, they don't care at all. ihr seid ihnen wurscht. If you die, you die. If you live, you live. Wenn ihr sterbt, dann sterbt ihr. Und wenn ihr lebt, lebt ihr. I'm afraid the burden is on your shoulders, Es tut mir leid, sagen zu müssen, dass ihr die Last auf euren Schultern tragt. which is right where it belongs. Und dort gehört die Last auch hin. So you are from this night forward, Von heute Abend an you are to be what God created you to be. sollt ihr diejenigen sein, als die Gott euch erschaffen hat. Exactly what He created you to be. Und zwar genauso, wie Gott euch erschaffen hat. Sure. Deutsche. In your thinking, In eurem Denken, in your culture, in eurer Kultur, in the way you care for each other, in der Art, wie ihr euch umeinander kümmert, in the way you care for this land. in der Art, wie ihr Sorge tragt für dieses Land. You are to love yourselves as Germans, Ihr sollt euch selbst als Deutsche lieben. because that shows that you respect God. Damit zeigt ihr nämlich, dass ihr Gott respektiert. Marching off to church every Sunday Jeden Sonntag zur Kirche gehen, does nothing. bewirkt nichts. God looks at your heart Gott schaut auf euer Herz, before He looks at
where you go. ehe er schaut, wohin ihr geht. And since He created you, Und da er euch geschaffen hat and He loves you, und euch liebt, then He wants you to respect Him and to remember Him. möchte er, dass ihr ihn respektiert und euch an ihn erinnert. You don't have to crawl around on your knees. Ihr müsst nicht auf den Knien rutschen. Germans have done enough of that. Die Deutschen sind genug gerutscht auf Knien. He wants you to stand up tall Er möchte gerne, dass ihr aufrecht steht and to be proud of who you are. und dass ihr stolz seid auf das, was Now tonight, you go. But there will be a time, only a short time from now, maybe a year, Heute Abend klatscht ihr noch sachte und sackhaft, aber vielleicht in einem Jahr schon, when you and your children will be able to walk up to anyone on the street, anyone. werdet ihr und eure Kinder vielleicht And if you choose, vor jeden auf der Straße treten können und, wenn ihr es so entscheidet, you can say these words. könnt ihr Folgendes sagen. I'm a German. Ich bin ein Deutscher. I'm proud to be a German. Ich bin stolz darauf, Deutscher zu sein. And instead of the other person going, Und statt dass der Passant auf der Straße anfängt zu machen, they'll look at you schaut er dich an. and say, me too. Ich auch. This pleases God. Das gefällt Gott. Okay? Now, you were kind enough to come out and be with me. Ihr wart freundlich genug, hierher zu kommen und mit mir den Abend zu verbringen. I don't want to keep you here for a long time. Ich will euch jetzt nicht übermäßig lange hier halten. Yes. Plus, you might want to go home and watch soccer on television. Es könnte ja sein, ihr wollt noch Fußball schauen. I think Morocco is playing Ecuador tonight. Ich glaube, heute Abend spielt Marokko gegen Ecuador. It does not please God Es gefällt Gott nicht, when you are less than what He made you to be. wenn ihr weniger seid, als Gott euch geschaffen hat. When you're afraid of things. Wenn ihr Angst habt vor, When you're cowardly. wenn ihr feige seid, When you are weak. wenn ihr schwach seid. That does not please God. Das gefällt Gott überhaupt nicht. Listen to me. Hört mir zu. He is sad. Gott ist traurig. And I want you to make Him proud. Und ich möchte, dass ihr Gott stolz macht. You don't have to be taller. Ihr müsst nicht größer sein You don't have to be smarter oder klüger sein or richer. oder reicher sein, Just be yourself. sondern nur euch selbst sein Be comfortable in your own skin. und euch in eurer Haut wohlfühlen. Honor God Ehrt Gott, by being fully German. indem ihr voll und ganz Deutsche seid. Now you've got some rough times coming here, I'm afraid. Also es tut mir leid zu sagen, dass eine schwierige Zeit auf euch zurollt. But I'm here to tell you, do not be afraid. Aber ich bin hier, um euch zu sagen, habt keine Angst. The 96% of your brothers and sisters who are sleeping tonight, Die 96% eurer Geschwister, die heute Nacht noch schlafen, they are going to be afraid die werden Angst haben, because they don't know what's happening. weil sie einfach nicht Einblick haben in das, was geschieht. And they don't understand where security comes from. Und sie verstehen auch nicht, woher die Sicherheit kommt. But you know. Ihr wisst es aber. I will promise you
Ich empfehle, ich verspreche es euch. God will take care of you Gott wird sich um euch kümmern during this period of time während dieser schwierigen Zeit, if you only remember Him. wenn ihr euch nur an Gott erinnert. I must know when to stop, Ich muss wissen, wann ich aufhören soll. and now is the time to stop. Jetzt ist es soweit. Danke. Thank you. Okay. Now it is traditional Traditionell when you come 8,000 kilometers ist es so, dass wenn man 8000 Kilometer hierher gekommen ist, to answer a few questions. einige Fragen aus der Gruppe zu beantworten. So, if you have any questions, no, I don't see any. So, Wer jetzt Fragen möge sich stellen, ich sehe glaube ich keine. Also. all right, Und I'm here. ich bin bereit, Fragen zu beantworten. You have a right to test me. Ihr habt das Recht, mich zu prüfen. Bitte, auf.